Auf dem Mannschaftsfoto immer. Ja, ist klar. Zweite Reihe sitzend. Der Gast hatte auch schon früher. Das ist aus dem Fußballlexikon aus den 50er Jahren. Das klassische 2, 3, 5. 1900. Echt? 5 Stürmer. Es gab sogar mal 8 mehr, oder? Es gab noch mehr Stürmer. Ja, aber das war halt so die Grundausstellung. Schweizer Riegel genannt. Vielleicht haben es auch die Schweizer gemacht. Kann gut sein. 2, 3, 5, Klassiker. Die haben so, aber die haben eingespielt und dann ging es eben so auseinander. Muss ja auch nicht immer nur in die Ecken spielen, Petko. Oh, hochkonzentriert hier. Auf! 15-0. Das sind aber auch knappe Sachen. Nee, war da drauf. Der Petko hat die frisiert, ich sag's dir, das ist immer dasselbe. Oh, oh. 50. Oh. Kurz raus, jawohl. 15:30. Kurz die Zeitlupe, ich dachte für die mitgereisten Reporter hier. Guter Return. Ja, top. Ich darf dich nicht am Netz beschäftigen, das ist mir zu gut. Dankeschön. Fischt alles weg. Der Pantic, chancenlos. Break. Stolz auf mich. Das ist... Da kommt man nicht hin, oder? Ich glaube nicht. Du musst ja so einen Top-Aufschlag bringen. Das ist ein bisschen leicht nervig. Für dich wahrscheinlich. Er läuft nicht rüber. Er muss rüberlaufen. Bin ich am Netz. Jetzt ein guter Aufschlag endlich mal. Schlechter Aufschlag. Aus! Fort. Ein schlechter Aufschlag. Aus. Ja, im Netz ist er auf die Macht. Ja. Ich wollte hier auf dem Handy. Was habt ihr denn? Nee. Ausrede. Nee. Tommy wird gleich noch spielen. Spiel des Jahres, dann läuft er auf dem Center Court. Der Flitz. So. Das ist ein ganz wichtiger Return. So, jetzt muss der erste Ball kommen. Jetzt, das ist Ganz wichtig. ganz wichtig. Au. Stopp! Stark gespielt. Ja! Gut gemein, aber. Schlechter Aufschlag wieder. Komm. Stark. Nein. Oh. Hohes Niveau. Schlechter Aufschlag. Schau mal, wie viel Batterie du noch hast. Das ist ja irgendwie mal. Ja. 129 wichtig, Minuten. diesen Aufschlag spielen. Hast du geblinzelt? Das ist ja immer noch 55. Wow. Ich filme halt so unglaublich batterieschonend. Starkes Das Spiel. ist mein Stil, ne? Das wird mehr dabei. 2 Spielbälle. Das glaube ich. Ich habe einen sehr, sehr materialschonenden Filmstil, weißt du? Ein schlechter Ball. Habe ich bei der Paris-Dakar gelernt. Gegner zulässt. Ein schlechter Aufschlag. Das ist so ein schlechter Aufschlag. Ist er wieder da? Was? Der Hader, der... Die sind unfair, aber. ist der Erste. Nein, wieder der erste kommt nicht. Aus! Schiri. Ja, lass mal kurz gucken hier in der Slow Motion. Ganz klar. Ganz klar, hier will man abdrucken. Ich hab's hier auf Band. Also auf Band. Ja, ich hab's auf Band.
Noch eine Revanche. Noch eine. Ja. Klar. Ehrgeizig. Er will den letzten auch noch demontieren hier. Ich will nur einmal gewinnen. Du hast ja schon alles gewonnen. Bisschen wieder. Ich muss besser. Hatten wir den Armstrong, ne? Der Kannibale. Der Turniertyp. Bist du da? Ja klar. Genau, heute Abend würden wir uns dann zusammensetzen. Ah, Bist du jetzt alle überheblich? Wir müssen uns aber zwischen guter Return. 5 und 6 Uhr machen. Ne? Okay, das ist schon. Bis dann. Ciao. Guter jetzt. Muss man auch mal akzeptieren. Von dir gelernt. Guter Ball. Oh, den wollte er noch. Zu früh gefreut. Ja, wirklich. Kann man eigentlich. Du spielst gerne mit dem Lied. Ja, eigentlich schon so ein Grundlinien-Spezialist. Das ist Vorne muss ich ja. noch bekommen. Mal kurz durchlaufen. Ja. Juice. Bissel. Das liegt davon. Das wäre mal ganz wichtig, dass die Führung die auch mal. Die hat meine Figur kleiner begrüßt. Ja, da ist das Break. Ja. Come on. Der, Ich habe mir heute extra nochmal Tennis angeschaut. Ne? jetzt muss auch die Zuschauer auffordern. Das ist doch schlecht. Das ist nicht schön für die Zuschauer. Muss aber mehr mit Schnitt. Ist mir egal. Am höchsten Punkt. Eine Bewegung muss es sein, ne? Ja, Am höchsten Punkt, und dann Am ganz höchsten schnell, Punkt treffen. Kurz und schnell. Also richtig. einfach oben treffen. Das war Ein bisschen Der Pantic, der lässt jede. Ich weiß, für die Zuschauer nicht schön, aber ich muss das nicht machen. Ich. Das Rebreak ist da zu 0, ganz wichtig. Was ist das denn? Also ich, Zermürben. ja, aber der kann er sich davon erholen, ist die Frage, ne? Nicht gerade noch hoffen. Love. Da muss man echt so nochmal um die Ecke drehen. Bin ich da am Netz, da bin ich da. Surfen ist alle jetzt gut. Ja, schön in die Ecke gehen. 15:30. Guter Return. Da sind die Breakbälle. Out! Ah, schwierig. Zeitwechsel. Jetzt schlag mal stark auf, Junge. Serving for the match. Schlechter Aufschlag jetzt. Aber da kommt sein Return nicht. Und dann sowas am Netz. Durch die Beine. Durch die Hosenträger. Surf and Volley, da ist es endlich.